letzten Video haben wir von Heidelberg und unserem dortigen Schlossbesuch berichtet. Nun nehmen wir euch mit auf einen Bummel durch Bad Wimpfen und wir besuchen die alte Salzsiederstadt Schwäbisch Hall. Am Donnerstag ging unsere Reise weiter und wir verließen gegen 10:30 den Campingplatz in Heidelberg, um nach Schwäbisch Hall zu fahren. Auf dem Weg planten wir allerdings noch einen kurzen Abstecher in einer anderen Stadt ein. Schon vor längerem wurde uns ein Besuch in Bad Wimpfen empfohlen, weil wir historische Städte und Fachwerkhäuser so gerne mögen. Da sich dieser beschauliche Ort zwischen Heidelberg und Schwäbisch Hall befindet, hat sich ein dortiger Zwischenstopp angeboten. Um ca. 11:30 erreichten wir Bad Wimpfen. Geparkt haben wir auf dem großzügigen und kostenlosen Parkplatz Seegarten. Von dort aus erreicht man in wenigen Gehminuten die Altstadt. Das Stadtbild von Bad Wimpfen wird von einem Baudenkmal aus der Stauferzeit bestimmt, nämlich der größten Kaiserpfalz nördlich der Alpen mit ihren markanten Türmen, dem Steinhaus, dem Hohen Staufentor sowie der Pfalzkapelle. 1182 ist der erste Aufenthalt von Kaiser Friedrich I. Barbarossa in Wimpfen urkundlich nachgewiesen und mit diesem Jahr beginnt auch die Geschichte der Kaiserpfalz. Das mittelalterliche Reich kannte keine Hauptstädte. Die Könige zogen also von Pfalz zu Pfalz, um Recht zu sprechen und ihre Präsenz zu beweisen. So war auch Wimpfen immer wieder Hofstadt und oberhalb der älteren Wimpfener Talsiedlung entstand auf dem Eulenberg die Pfalz Wimpfen. Hier wurde getagt, regiert und öfter auch der liebreizenden Minne hingegeben. In the heart of the old town, where history meets the eye, timbered houses stand tall, with stories to tell and sigh. Fountains flow with gentle sound, and towers reach for the sky. A romantic silhouette that catches the heart's eye. We're walking through the streets where history comes alive. In every stone and every gate, a story waits to thrive. The past is all around, in every corner we roam. In this town, history whispers secrets to our hearts and home. We wander through the alleys where romance fills the air. The buildings whisper tales of a bygone era's care. The town's rich heritage is etched on every face. As we stroll, we feel the pulse of a lively, vibrant place. We're walking through the streets where history comes alive. In every stone, in every gate, a story waits to thrive. The past is all around, in every corner we roam. In this town, history whispers secrets to our hearts and home. In the silence, we hear the echoes of the past. The town's rich history forever will last. We'll cherish every moment in this place.
the streets where history comes alive. In every stone and every gate, a story waits to thrive. The past is all around, in every corner we roam. In this town, history whispers secrets to our hearts and home. Die evangelische Stadtkirche steht auf einer Anhöhe in der Nähe des Marktes und gehört zu den Wahrzeichen Bad Wimpfens. Die alte Marienkirche wird 1234 erstmals urkundlich erwähnt. Through the cobblestone homes, the history whispers secrets of a bygone era's mind. As we walk in the footsteps of those who came before inside, we lose ourselves in the charm of the past. In this romantic place, our hearts will forever last. Time stands still as we wander through the town. In the ancient streets, our love will forever be found. Schon von weitem ist eines der Wahrzeichen der Stadt zu sehen. Der blaue Turm diente bis ins 19. Jahrhundert als Hochwachturm. Erbaut wurde er vermutlich um 1200. Of a time long gone, the beauty of the past is forever strong. We feel the magic of this place so divine. As we walk together, our love will forever shine. We lose ourselves in the charm of the past. In this romantic place, our hearts will forever last. Die Pfalzkapelle ist eine ehemalige Hofkapelle mit direktem Zugang vom Palas auf die Königsempore. Our love will forever be found. Der Rote Turm war einst der östliche Eckpfeiler der Kaiserpfalz. Der staufische Wehrturm und Bergfried aus Tuff, Kalk und Sandstein diente im Fall eines Angriffs als Zuflucht für den König. Moment in this special spot where our hearts beat as one and our love will never stop. We lose ourselves in the charm of the past. In this romantic place, our hearts will forever last. Time stands still as we wander through the town. In the ancient streets, our love will forever be found.
Nach der Stadtbesichtigung und einem leckeren Mittagessen fuhren wir weiter nach Schwäbisch Hall. We hit the open road with a dream in sight. A new horizon beckons and we're feeling alive. The engine's purring, the wheels are spinning round. The journey continues, the wheels never stop. We travel from one city to another, eager to Nach 100 discover new Metern places with Ziel our auf der home on rechten wheels. Seite. We're on the move, following our hearts to new adventures. Auf dem Campingplatz am Steinbacher See verbrachten wir 2 angenehme Nächte. Der schöne und ruhige Platz befindet sich am Fuße des ehemaligen Klosters Comburg im Schwäbisch-Haller Vorort Steinbach. Der Steinbacher See ist übrigens kein Badesee, sondern ein Naturschutzgebiet. Die Sanitäranlagen des Campingplatzes sind schlicht, aber sauber und gepflegt. The journey continues, the wheels never stop. We travel from one city to another, eager to discover new places with our home on wheels. We're on the move, following our hearts to new adventures. Am Freitag machten wir uns bei strahlend blauem Himmel auf den Weg in die Stadt. Zu Fuß erreicht man in etwa 30 Minuten entlang des Flusses Kocher und durch den Stadtpark die Innenstadt von Schwäbisch Hall. Bekanntes Land. Wir spazieren über grüne Wiesen, soweit das Auge reicht. Entdecken verborgene Orte, die uns Freude und Glück verleihen. Die Natur Um uns herum so wunderschön und rein. In diesen Momenten können wir einfach nur glücklich sein. Blumen blühen in allen Farben, ein Fest für die Sinne. Vögel zwitschern ihre Lieder, eine schöne Melodie. Wir lachen, wir reden, teilen unsere Träume, so fühlen wir uns geborgen und frei. Wir spazieren über grüne Wiesen, soweit das Auge reicht. Entdecken verborgene Orte, die uns Freude und Glück verleihen. Die Natur um uns herum, so wunderschön und rein. In diesem Moment können wir einfach nur glücklich sein. Nachdem man den Stadtpark Ackeranlagen durchquert hat, gelangt man zur Kocherinsel Unterwörth und dem Grasbödele. Von hier aus hat man einen herrlichen Blick über den Kocher auf die Altstadt. Die Grünflächen auf den Inseln laden zum Entspannen ein. Die alte Salzsiederstadt Schwäbisch Hall zählt zu den schönsten Altstädten Deutschlands. Die teilweise erhaltene Stadtmauer sowie zahlreiche Türme und überdachte Holzbrücken prägen das beeindruckende Stadtbild. Der Stadtname wurde erst 1934 von Hall ins heutige Schwäbisch Hall abgeändert. Hall ist übrigens ein typischer Name von Orten der Salzgewinnung, der sich auf das Salzsieden in der Saline beziehen dürfte. Das Herz der Stadt ist der Marktplatz. Die Atmosphäre mit der Kirche St. Michael, dem barocken Rathaus, dem Marktbrunnen und den wunderschönen Fachwerkhäusern ist ganz besonders. In engen Gassen flüstert das Licht, Fachwerk träumt von alter Pflicht.
Stein auf Stein, ein stolzer Blick. Hier kehrt die Zeit nicht mehr zurück. Alte Stadt, bewahrst dein Gesicht mit Salz im Blut und Geschichte im Licht. Marktplatz lebt, Glocken schlagen, deine Seele kann niemand tragen. Salz war Gold in früher Zeit, Händler kamen von weit und breit. Der Pranger schweigt, doch warnt er still von Ordnung, Macht und altem Will. Alte Stadt, bewahrst dein Gesicht mit Salz im Blut und Geschichte im Licht. Marktplatz lebt, Glocken schlagen, deine Seele kann niemand tragen. Gotische Kirche, Rathaus aus Stein, Zeugen der Zeit. Der gotische Marktbrunnen diente früher als Fischdepot an Markttagen. Oberhalb des Brunnens steht noch der alte Pranger, an dem die Verurteilten kleinerer Straftaten der öffentlichen Verachtung ausgeliefert wurden. Mit Salz im Blut und Geschichte im Licht. Marktplatz lebt, Glocken schlagen, deine Seele kann niemand tragen. Fachwerk flüstert, Geschichte erwacht, in deiner Stille ruht alte Macht. Charmante Stadt, mein Herz bist du, verwebt mit Salz und ewiger Ruhe. Die Michaelskirche thront mit ihrer berühmten Treppe majestätisch über dem Marktplatz. Auf den 54 Stufen der Freitreppe direkt vor der Kirche finden schon seit fast 100 Jahren die berühmten Freilichtspiele statt, für welche Schwäbisch Hall bekannt ist. Von der Vorhalle aus überblickt der Erzengel Michael als Hüter der Gerechtigkeit das Marktgeschehen und die Stadt. Die Steinskulptur stammt aus dem späten 13. Jahrhundert. Im Jahr nach der Kaiserkrönung von Friedrich Barbarossa wurde die Kirche 1156 als romanische Basilika geweiht. Rund um den Marktplatz laden kleine Gassen zum Entdecken ein. Ein großer Teil der Innenstadt ist übrigens auch eine Fußgängerzone, was das Bummeln noch angenehmer macht. 1502 wurde die steinerne Henkersbrücke erbaut. Sie verbindet die Altstadt mit der Vorstadt. Auf ihr erhob früher der reichsstädtische Henker einen Holzzoll. Von der Brücke aus hat man einen schönen Blick auf die Häuser am Rande des Flusses Kocher. Über die Henkersbrücke gelangt man in die charmante Katharinenvorstadt. Hinter der Brücke befindet sich die Johanniterkirche, die früher Teil des Johanniterspitals war. Die Katharinenkirche jenseits Kochers ist vermutlich die älteste Kirche Schwäbisch Halls. Die ältesten Teile des Bauwerks reichen in die Zeit um 1240 zurück.
Im 13 Meter tiefen Halbrunnen wurde früher die Sohle gefördert und in den umliegenden Halhäusern zu Salz gesotten. Bis ins 19. Jahrhundert bildete das Salz die wirtschaftliche Grundlage der Stadt. 1939 wurde eine Salzgewinnungsanlage der Kelten ausgegraben. Dabei fand man unter anderem 4 Holztröge und viele salzgetränkte Tonscherben. Bei genauerer Untersuchung wurde festgestellt, dass das Holz schon 500 v. Chr. gefällt wurde. Der Sulferturm wurde im 16. Jahrhundert erbaut und sein Name Sulfer bezieht sich auf die Salzgewinnung in der Region. Its glory still flows. The walls still tell their tales of old, of battles fought and kings so bold, of love and loss, of joy and fear. The magic lingers ever near. Feel the magic lost but true in every shadow. Lives on forever bright, echoes of the castle in the night. Zurück auf dem Campingplatz haben wir dann noch ein bisschen entspannt und die letzten Sonnenstrahlen genossen. We're on vacation, got no place to be. The world can wait, we're setting our hearts free. Chilling in the sun, that's kissing our skin. Life's a little easier when we let the good times in. Oh. Anschließend machten wir noch einen kleinen Rundgang über den Campingplatz. We're living this moment, feeling so right. We're on vacation, we treat ourselves in the warmth of the sun. We find our will, forget the worries, leave them behind. We live our lives, happy and free. With every step we feel more whole. The world outside can't wait a little more. Let's stay here, just us on this beautiful place. No clocks ticking, no deadlines in sight. We're living this moment, feeling so right. When we're on vacation, we treat ourselves in the warmth of the sun. We find our well, forget the worries, leave them behind. We live our lives, happy and free. Unwind. Days like this we'll never forget. Living our dreams with no regret. Let's take a breath and let it all go. In this moment, we're in the flow. Am Samstag, den 10. Mai, war unser Urlaub dann auch schon wieder vorbei und wir machten uns gegen Mittag auf den Heimweg. Obwohl diese Reise aufgrund des Wetters ganz anders verlief als geplant, hatten wir eine sehr schöne Zeit. Vielleicht nicht ganz so erholsam wie erhofft, aber dafür haben wir einige Städte besucht, die wir nun auf unserer Reisebucketlist abhaken können. Und so endet nun auch diese Videoreihe. Wir würden uns sehr freuen, wenn ihr uns auf unserer nächsten Reise wieder begleitet. Bis dahin, macht's gut! Im Wohnmobil zu Hause sein.
Wir